der uralte heilige Vater mit gelassener Hand auf rollenden Wolken segnende Blitze über die Erde sät. Ist sich den letzten Saum seines Kleides kindliche Schauer freudiger Druck. Denn mit Göttern soll dich nicht messen irgendein Mensch. Hebt er sich auf der und berührt mit dem Scheitel die Sterne, irgend haften dann die unsicheren Sohlen und mit ihm spielen Wolken und Winde. Geht er mit festen, markigen Knochen auf der wohlgegründeten, dauernden Erde, reicht er nicht auf, nur mit der Eiche oder der Rebe sich zu vergleichen. Was unterscheidet Götter von Menschen, dass viele Wellen vor jenen wandeln, ein ewiger Strom, und hebt die Welle, verschlingt die Welle und ihr verdinkt. Ein kleiner Ring begrenzt unser Leben und viele Geschlechter reihen sich dauernd an ihres Daseins unendliche Kette. Welcher Unsterblichen soll der höchste Preis sein? Mit niemand streit ich, aber ich gebe ihn der ewig beweglichen, immer neuen, seltsamen Tochter Jovis, seinem Schoßkinde, der Fantasie. Denn hier hat er alle Launen, die er sonst nur allein sich vorbehält, zugestanden und hat seine Freude an der Chören. Die mag Rosen bekränzt mit dem Lilienstängel Blumentäler betreten, Sommervögeln gebieten und leicht nährenden Tau mit Bienenlippen von Blüten saugen. Oder sie mag mit fliegendem Haar und düsterem Blick im Winde sausen und Felsenwände und tausendfarbig wie Morgen und Abend immer wechseln wie Mondesblicke den sterblichen Schein. Lasst uns alle den Vater preisen, den Alpen hohen, dir solch eine schöne, unverweltliche Gattin dem sterblichen Menschen gesellen mögen. Denn uns allein hat er sie verbunden mit Himmelsband und ihr geboten in Freud und Elend als treue Gattin nicht zu entweichen. Alle die anderen armen Geschlechter der kinderreichen lebendigen Erde wandeln und weiden im dunklen Genuss und trüben Schmerzen des augenblicklichen, beschränkten Lebens, gebeugt vom Joche der Notdurft. Uns aber hat er seine gewandteste, verzärtete Tochter, freut euch, gegönnt. Begegnet ihr lieblich wie einer Geliebten, lasst ihr die Würde des Frauen auf. Und dass die alte Schwiegermutter Weisheit das zarte Seelchen ja nicht beleidigt. Doch kenn ich ihre Schwester, die ältere, gesetztere, meine stille Freundin. Oh, dass die erst mit dem Lichte des Lebens sich von mir wende, die edle Treiberin, Trösterin, Hoffnung.